Und neben der habe nun, ach, Philosophie, Juristerei und Medizin und leider auch Theologie durchaus studiert, mit heißem Bemühen. Da stehe ich nun, ich armer Thorn, bin so klug als wie zuvor. Heiße Doktor, heiße Magister gar. Die schon an, die ziehen ja herauf, herab und quer und krumm. Meine Schüler an der Nase herum. Und sehe, dass wir nichts wissen können. Das will mir schier das Herz verbrennen. Zwar bin ich gescheiter als alle die Laffen. Doktoren, Magister, Schreiber und Pfaffen. Mich plagen keine Skrupel ab Zweifel, fürcht mich weder vor Hölle noch Teufel. Ja, wir warten, ja, auf das, dass die Zeit endlich mal vergeht. Dafür ist mir auch ein Freud entrissen. Bild mir nicht ein, was rechts zu wissen. Bild mir nicht ein, ich könnte was lehren, die Menschen zu bessern und zu bekehren. Längst schon sollten wir starten, längst schon ist diese Zeit vorbei, in der uns sein kann allerlei. Geschieht die Sekund, geschieht sie für Sekund. Es macht uns krank, es ist ungesund. Die Kraft, die Macht, die Entzweiung bittet mich um Verzeihung. In die Not, im Tod, sie war weit von mir geschoben. Ich konnte sie nicht mehr loben. Auch habe ich weder Gut noch Geld, noch Ehr und Herrlichkeit der Welt. Es möchte kein Hund so länger leben. Belastet mit einem Verstand, in dem ich Ruhe fand. Doch ist vorbei, es ist weg, diese Ruhe. Mein Kopf. Er schwimmt an, er platzt! Darum habe ich mich der Magie ergeben. Ob nicht durch Geisteskraft und Mund mir manch Geheimnis werde kund, dass ich nicht mehr mit saurem Schweiß zu sagen brauche, was ich nicht weiß, dass ich erkenne, was die Welt im Innersten zusammenhält. Schau alle Wirkenskraft und Samen und tu nicht mehr in Worten Kram. Wenn ich dieses sage hier, wenn ich nur sage, ich sage um zu reden, und das bewusste Denken, es wäre beten. Die Meditation im Handeln und Tun lässt die Parallelität zum Himmel in dir ruhen. Denk, du bist geteilt in deinem Hirn und zweifaches Handeln zu dich führen. Einmal ist es dieser Geist und dann kommt nochmal irgendein Geist dazu, ein Geistesgeist. Und von ihm zusammengesetzt, befruchtet, werden wir den Körper finden. Und dieser Körper wird uns ein neues Wesen erblühen lassen. Wir werden es gebären, wir werden es finden. Und vergesse, was du vorher gesagt hast, denn ganz neu wird dieser Kreis sich wieder öffnen und neu werden wir wieder dastehen, am Anfang wie am Ende. Oh, sähst du voller Mondenschein zum letzten Mal auf meine Pein, den ich so manche Mitternacht an diesem Pult herangewacht, dann über Büchern und Papier, glückseliger Freund, erschienst du mir. Könnte ich doch auf Bergeshöhen in deinem lieben Lichte gehen, und Bergeshöhle mit Geistern schweben, auf Wiesen in deinem Dämmer weben,
von allen Wissensqualm entladen. Deinen Tau gesund mich warten. Wie einen kleinen Vögelchen. So flattern meinen Kopf und die Flügelchen und Beinchen und fliegen möchte ich mit ihnen. Gerade so wie die Bienen. Dann sehe ich diese Wesen, die überall herumstehen. Da kommt mit. Wir machen Musik. Oder schreit da die Hexe da aus der Kammer. Die Frau ist für uns Männer ja ein Weh! Steck ich in dem Kerker noch! Verfluchtes, dumpfes Mauerloch, wo selbst das liebe Himmelslicht trüb durch gemalte Scheiben bricht. Weh, so seh ich ach auch diese Last, doch nicht nur durch die Frau, sondern durch uns, der Geistesmännlichkeit, scheint mir der Mensch allein bereit. Du schau, das Kreuz wird dir abgenommen. Wenn du kommst, die spitze Sonne. Ja, wo die Sonne scheint, da wird sie. Da ist sie stets. Sie muss nicht sein. Wir werden einen neuen Kreislauf entdecken können. Lass uns einfach mal probieren. Beschränkt von diesem Bücherhaus, den Würmenagen staubbedeckt, den bis ans hohe Gewölb hinauf ein angeraucht Papier umsteckt. Von Gläsern, Büchsen rings umstellt, von Instrumenten vollgepfropft, von Urvätern Hausrat dreingestopft. Das ist deine Welt. Das heißt eine Welt. Und fragst du noch, warum dein Herz sich bang in deinem Busen klemmt? Und ein unerklärter Schmerz, die alle Lebensregung hemmt. Statt der lebendigen Natur, da Gott die Menschenschuf hinein umgibt, in Rauch und Modder nur, dich Ziergräb und Totenbein, flieh! Auf, hinaus ins weite Land. Dies geheimnisvolle Buch von Nostradamus eigener Hand, ist dir es nicht geleit genug? Erkennest dann der Sterne Lauf. Und wenn Natur dich unterweist, dann geht die Seelenkraft dir auf, wie spricht ein Geist zum anderen Geist. Umsonst das trockene Sinnen hier die heiligen Zeichen hier erklärt. Ihr schwebt, ihr Geister, neben mir. Antwortet mir, wenn ihr mich hört. Ich höre dich, es sind drei Dinge, die uns umgeben. Das sind die Männer und die Frauen und das Leben, die Polarität und das Seele vereint, die als Weisheit erscheint, die so Licht ist und so gut und feucht und reich, einer Keimung gleich. Und wenn ein Ding am Ende da steht, ich sage, seht, wir sind das Ding, ich bin das Ding. Das Singen und Klingen, es ist ein Ding. Jetzt hat mein Geist hat mich verlassen, ein Ding verloren hat, wie Singen und Klingen. Das eine Ding, Ring und Rang, so ein Klang, er fällt auf zum Untergang. Es wird dort formuliert, was zu erleuchten führt. Menschlein, ich als Hyper, mir denke als für dieses All, denke ich herfür. Zu dir, meine Gier, wir, la, geboren sind wir durch eine Abstraktion. Armer kleiner Sohn, schau dir das an, eine Missgeburt. Eine Missgeburt! Oh, lass mich! Ah, welche Wonne fließt in diesem Blick auf einmal mir durch alle meine Sinne. Ich fühle junges, heiliges Lebensglück neuglühend mir durch Nerv und Adern rennen. Geheimnisvollen Krieg, die wirkende Natur uns um mich hier enthüllen. Ich ein Gott? Mir wird so Licht,
schau, in diesen reinen Zügen die Kräfte der Natur rings um mich her. Jetzt erst erkenne ich, was der Weise spricht. Die Geisterwelt ist nicht verschlossen. Dein Sinn ist zu. Dein Herz ist tot. Auf, Badeschüler, unverdrossen. Jetzt die Brust in Morgenrot. Alles sich zum Ganzen webt, eins in dem anderen wirkt und lebt, die Himmelskräfte auf und niedersteigen und sich die goldenen Reime reichen. Sieben duftenden Schwingen vom Himmel durch die Erde. Harmonisch all das Allgemeine. Nur singen, nur klingen, ich möchte nicht denken. Ich möchte nur singen, nicht mehr hängen. Ich möchte auch nicht mehr. Ich möchte auch nicht mehr.
der Gedanken rufen und schwungen einer Wind in den Leben einen Ausgleich findet. Ach, der ist es unbetrunken. Einem Freund kann man sich das nicht mehr erlauben, ein Liedlein zu singen und stets dazu glauben, dass ein anderer Mensch ein bisschen in der Kontrolle besitzt, dass er das auch einsetzen darf, weil er schwitzt. Das ist kühlend, dass er deinem Körper entrinnt, einen Keim befruchtet und zum Lichte bringt, aus der dunklen Atmosphäre und der Strahlen und der Schwere, der giftigen Erde und der Todzeit der Gefährde. Sofort dein Sprung ist vergessen, dass eine tiefe Zellsucht ist, immer schon besessen. Die Zeit verläuft langsam, jetzt scheint sie am Anfang, die Zeit, sie ist so weit. Und der Mensch, der in ihr so kurz ihr Aufblühen verführt, sein Aufblühen verführt, er geht mit Gift in der Ziel, er ist unser Kind, das ums Leben ringt. Doch der Mensch mit seiner Hyperintelligenz, Reflexion, dass der Mensch mit seiner Reflexion denkt über ihn, misst noch etwas. Es ist, wer ist der? Es ist der Hammer. Und der Mensch mit seiner Reflexion aufgestrochen, auslaufend, Rotation, Menschensohn. Beginnen wir an einem kleinen Tunnel, ist das All nicht aufgerissen und werden wir wieder vergessen, ist das All nicht aufhören. Erde, nun Agrarpotenzial, allglatt geeckt, ohne Naturmerkmal. Was braucht es noch? Sträucher und Hecken. Lasst uns die Landschaft mit Folie bedecken. Der Profit plant, die Gier mahnt. Weg mit allem Naturfirlefanz. Hab keine Angst. Sei ruhig, mein Kind. Es ist nur die Folie. Sie flattert im Wind. Faust, wo bist du? Schau diesen Steinhaufen. Das ist es, was die Welt im Innersten zusammenhält. Dein Geist, er fliegt davon zu Sternen, Mond und Mars und Orion. Ja, du gehst vorbei am wirklichen Leben. Dein Streben, ha! Es hat schon die Tyrannen in andere Länder getrieben. Und was zurückblieb, ein Trümmerhaufen, schau ihn an. Das ist, was die Welt im Innersten zusammenhält. Ein Schauspiel, aber auch ein Schauspiel nur. Fass ich dich, unendliche Natur. Brüstel wohl mit Quellen allen Lebens. Den Himmel und Erde hängt. Die welke Brust sich drängt, ihr quält, ihr drängt, und schmacht ich so vergebens. Weg damit, ich mach's ab, dass ich Bewegungsplatz hab von diesem. Immer noch scheine ich verwurzelt, doch sogar wäre ich weggeputzelt. Wurzelt. Nee, hilf mir doch mal ein bisschen. Kommst du mir ein kleines Küsschen und die Kraft von meinen Ästen kannst du obendrein noch testen. Was? Du sagst, ich kann nicht fortgehen, ich muss schließlich meinen Mann stehen. Ja, es stimmt. Ich hab geträumt. Bin auch mächtig aufgebäumt und ich möchte auch nicht verheizt werden. So, jetzt hab ich's. Von diesen Erden nehm mir doch ganz einfach mit ein Früchtestück und mit etwas Glück werde ich dann so Energie, mit der ich dann in dir fliehe. Was? Du sagst, ich kann nicht fortgehen. Ich muss ja schließlich meinem Mann stehen. Ja, stimmt, ich habe geträumt.
mächtig bin ich aufgebäumt. Mit Juwelen, Diamanten. Du findest Eingang bei allen mächtigen, galanten und reichen und einflussreichen. Die vier lass gehen, die fünf und sechs, so meint die Hex. Kraft, du brauchst einen Saft. Dann findest du Eingang in alle wichtigen Stellen. Zu Lobbyisten, zu Erdölquellen. Und morgens früh um sieben, da schäl ich gelbe Rüben. Um acht, da wird der Kaffee gemacht. Um neun, da geh ich in die Scheun. Um zehn, da hack ich Holz und Spän und auch paar Totenköpfchen. Um elf, da feuer ich an und koch dann bis um zwölf. Fröschebein und Krebs und Fisch. Keiner kommt zu mir an den Tisch. Alles ist für mich allein. Diesen Zaubertrank, den schlürfe ich mir rein. Immer gilt es, etwas zu begreifen. Das Sonnensystem, das Reich eines Sterns. Und aus einem Flammen zu schleifen, das aus einem Überfluss entstand, der mir reicht, der mir raubte den Verstand. Ich sag, was mache ich hier bloß? Ich bin doch total in einer Sauce, die angerührt wurde von einem Koch des Wohlstandes, damit Vernunft sich nicht verstand. Es gilt, sich durchzusetzen und zu handeln nach guten Gesetzen, die man sich selbst mühsam erarbeitet hat, von denen ein Geist gesund wird satt. Drum, vorm Essen, dank der Mutter Erde, sich fühlen wie eine Herde, die Gras auf immer grünen Weiden. Wie anders wirkt dies Zeichen auf mich ein. Atmen die Freiheit, kühle Frische. Du Geist der Erde bist mir näher. Schon fühle ich meine Kräfte höher, schon glüh ich wie vom jungen Wein. Ohren fühlend sich vermische. Ich fühle Mut, mich in die Welt zu wagen. Den Sanftmut mit der Stärke. Die Erde weh, so die Erde Gluck zu tragen. Sanftmut mit der Stärke. Mit Stürmen mich herumzuschlagen. Das Sanftmut. Und in des Schiffbruchs knirschen nicht zu zagen. Mit Dank und Schau auf seine Werke. Es wölkt sich über mir. Der Mond verbirgt sein Licht.
Die Lampe schwindet. Es dampft. Es weht ein Schauer vom Gewölb herab und fasst mich an. Ich fühl's. Du schwebst um mich, erflehter Geist. Enthülle dich. Wie es in meinem Herzen reißt. Wie lang? Zu neuen Gefühlen. All meine Sinne sich erwühlen. Wie lang kann ich denn verweilen, nachdenken über das Verteilen? Nein, habe ich schon. Ich bin auf dieser Spur von der Natur. Hm? Auch nicht. Zu neuen Gefühlen all meine Sinne sich erwühlen. Du musst! Ich bin auf der Spur von Natur. Wenn es nur ein. Du musst! Und kostet es mein Leben. Um mich herum schwanzte, brüllende Geräte und Menschen und Geräte sind funkend. Und sagen, halt, hier musst du Stopp machen. Bin ich denn hier zum Stopp machen? Ist alles nicht, kann ich das überhaupt? Kann ich diese Zeit aufhalten? Technik, ach. Über mich, die Stadt nimmt sie weg, alles schäumt über mich ein, mit ihrem Dreck und drehen und saugen in weiterer Umgleit. Ich muss hier weg, weg! Und dann komme ich wieder zu mir, denke, ha, ha, Mensch mit deiner inflationären Denkweise, Mensch du mit deinem Getränk, Mensch du mit deinem Untergang selbstbestimmt, hier sehen, was du gemacht hast, eine Erde hast du. Eine Sonne hast du in dir, doch du hast die Intelligenz im Herzen, hast sie daraus einen Schatz. Du bist der Wächter im Paradies, doch du machst das mies. Vielleicht spürst du das nicht, vielleicht fühlst du dich nicht so, als wärst du darin. Doch ich will jetzt sagen, höre auf zu klagen, höre, wie schön die, unsere Stimme den Raum erfüllt, wie süß uns die Worte entgegenfliegen. Ich bin das Leben, wir sind das Leben, von Liebe sind wir umgeben, und tausende von Duften. Blühen, Klauden, tausende von Blüten duften. Und wir, während diese Menschen immer schuften und machen und tun und unzufrieden sind. Wie? Ich ertrag dich nicht. Lass uns rein. Wo ist sie denn? Hexer? Wer seid ihr? Wir sind erfahrene Musikanten und möchten eingelassen werden. Hier ist kein Platz für fahrende Musikanten. Haut ab! Wir sind Eisenverkäufer, wir haben tolle Ware dabei. Wir haben Platz wie wir in unserem Land. Wir sind Redenmacher, wir können alles nass machen. Ja, das hatten wir heute Nacht und heute Morgen. Jetzt reicht's. Das Wissen der Welt. Ja. Wir haben das Asiatische Meer bei uns. Da könnt ihr selbst da saufen. Und von Piraten kidnappen lassen. Da weiß ich viel. Wir sind Piraten. Da möchte ich alles wissen. Wikipedia, sagt ihr. Die Botschaft höre ich wohl, allein mir fehlt der Glaube. Ja, Wikipedia, kannst du glauben? Ich kann's nicht besehen. Halt an, bleib hier stehen. Komm wieder zu mir und beginne zu verstehen. Ich verstehe. Ich bin ein Versteher. Ha, ein Versteher. Davon hatten wir genug. Wir gingen immer hausieren. Wir sind zu zweit. Im Anfang war das Wort. Im Anfang? Im Beginn liegt das Verständnis des Nichts. Ja, ich glaube, ihr seid ganz durchgedreht. Lasst uns ein, wir sind hungrig. Asylanten, haut ab! Geht zurück nach Afrika! Hier ist es bald genauso heiß! Geht nach Haus! Thank you.
wenn es eines ist, das dir was verspricht, ich sag's nicht. Ich sag, ich will sterben, alle deine Gaben. Die kommen, egal, wo sie hergenommen. Ich weiß, sie kommen tief vom Herzen. Da drin, wo sie schmerzen. Sie sind diese Gedanken, die immer um das ranken, was einen Lebenssinn erfüllt, was stimmt und immer wird sie tun, erfüllen. Und sie tun umhüllen und halten die Wortfindungen in Wirklichkeit fern vom Übergeordneten. Dem Hohen, ja, Herr, dem Herrn. Und klar, dass man dem da oben nicht beikommen kann, bei all dem, was man redet. Mann. Und trotzdem ist es heute das gut, dass man sagt, dass ich es lieb habe. Und die Geschlechter, sie schmelzen zusammen zu einem Menschheitsglauben, indem sie rauben von den Frauen die Kraft ihres Körpers, dass sie trauen sich nicht mehr selbst. Und es klafft sich das Leben zum Kind, womit es neu beginnt und verrinnt. Aus einer Hand, die nur eine andere fand, sind meine eigenen zwei am Ende. Ich erkenn's, ich seh's, schon ist's vorbei. Ah, da lege ich im Schmutz und ich schaue empor zu dir. Glauben, und es kommt mir vor, als bräuchtest du nichts zu wissen. Als durchdrängest du alles, du wärst nie zerrissen. Selbst das Tod, der Tod und der Leben, das Leben sind ohne Grenzen. Ich spüre eine Verschmelzung von all diesen Wesen. Und ich denke, mein Denken ist weg, weg und still. Ich spüre eine Reichheit von Nichts und Gefühl. Ich traue dem Schmerz nicht mehr. Süßbrennend ist dieser Stich. Sehend und klar. Sehend und strahlend in ewiger Dunkelheit ist dieser gänzlich helle Blitzgedanke hier nun breit. Schaut, wie sie weben, wie sie schweben, diese Blätter. Denket, im Hirn, da wären sie netter. Nun, lasst uns dieses Weib entmannen. Vergesse, dass sie nicht ist von unserer Welt. Sie ist zu viel im Hirn. Verbannen, verbannt den einen und den anderen, doch sich selbst hat sie den Raum verstellt. Ja. Oh. Oh, du arme Kleine. Ja, Mann. Das wird dir nichts mehr nützen. Wehr dich nicht so. Oh,
auf Sonne werde. Das Licht, das Intelligenz geschützt, die Sinne erweckt und das Sein wachrüttelt. Die Fischen tanzen über meinen Dächern, denn du bist alles geöffnet an Wäschern. Ich finde langsam Änderung, leicht kommt auch warme Luft im Schwung. Auf unser Erdnüsse, du so findest, ein Herrenruf, wann er ist, dessen Größe ist kaum vorstellbar. Und durch Technik erscheint sie überwindbar. Durch das Feinfühlen der Last der Welt, die menschliche Sonne, die sehr erhält. Im Liebe wird uns Glück geschenkt, die Sterne werden neu gehängt. Welt der Dunkelheit ist durch Unwissenheit entweicht. Die Glut über Innenwelt ist unwandelnd, von außen nicht die Erde wandelt. Schwach leuchtende Sterne scheinen ein Erlöschen von der Ferne. Auf ihnen lebt die Schattenwelt, die sich durch Sonnenlicht erhält. Der Geist, der Strahl ist verwunden, Kern der Erde, der Tod ist überwunden. Erde schattelt im vollkommenen Mund. Wir wissen hier, hier ist dein Schlag und Wunsch. Sie können sich schon auf die Ende freuen, wenn wir uns im Licht erneuern. Auf, lapp, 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 auf, lap